Hallo und schön, dass du da bist. Märchen sind toll. Wenn du keines mehr verpassen willst und den Kanal noch nicht abonniert hast, dann abonniere ihn und aktiviere auch die Glocke. Und jetzt viel Spaß beim Zuhören. Goldblondchens Märchensack Goldblondchen, Flachsköpfchen und Seidenhärchen waren Freunde. Goldblondchen hatte einen wirren, blonden Krauskopf. Der war so golden und glänzend wie die Lichtstrahlen der lieben Sonne und eine kecke Stupsnase in dem lustigen Kindergesicht. Flachsköpfchen besaß eine Lockenperücke und einen abgeschlagenen Fuß. Sie konnte Mama und Papa schreien, wenn man sie auf den Bauch drückte. Seidenhärchen aber hatte ein spitzes Schnäuzchen und ein winziges schwarz-weißes Schwänzchen. Er war ein allerliebster kleiner Spitz. Die drei Spielkameraden waren ein Herz und eine Seele. Vom ersten warmen Mai-Sonnenstrahl an hockten sie zusammen in der großen Sandgrube hinter dem Garten, denn in die Schule gingen sie alle drei nicht. Seidenhärchen war der älteste von ihnen und daher der verständigste. Auch heute saßen sie wieder einträchtig in ihrer Kute, wie Goldblondchen die Sandgrube nannte. Das kleine Mädchen arbeitete mit feuerroten Bäckchen. Sie grub eifrig nach Regenwürmern für Flachsköpfchen zum Mittagbrot. Plötzlich hielt sie inne und fuhr sich mit der erdigen Hand durch das Goldhaar. Du hast's gut, Flachsköpfchen, sagte sie mit tiefem Seufzer zu ihrem Puppenkind, das mit steifem Arm den himmelblauen Sonnenschirm aufgespannt hielt, um keine Sommersprossen zu bekommen. Ja, du hast's gut, wiederholte sie noch einmal sinnend. Du hast eine kleine Mama, die dir Regenwürmer zum Mittagbrot kocht und dich lieb hat, und ich habe keine. Und du hast einen Papa, der nicht immer verreist ist, sondern bei dir in der Sandkute sitzt. Goldblondchen sah liebevoll auf Seidenhärchen, welcher den Papa vorstellte. Der saß still genießend im warmen Frühlingssonnenschein. Nur ab und zu schnappte er nach einer Fliege, die ihm allzu dreist um die Nase surrte. Jetzt erhob er sich gravitätisch, im Bewusstsein seiner väterlichen Würde, und fleckte seinem Kinde, Flachsköpfchen, mit zärtlichem Knurren das Wachsgesicht. Goldblondchen begab sich wieder an ihrer Arbeit. Still wurde es zwischen den drei Freunden. Seidenhärchen, Flachsköpfchen, schrie Goldblondchen plötzlich los. Ach, guckt bloß mal, was für einen komischen Regenwurm ich eben gefangen habe. Sie zog ihre kleine Kinderfaust behutsam aus dem Erdloch. Fest hielt sie ein zappelndes Etwas umklammert. Seidenhärchen kam mit einem Satz heran. Flachsköpfchen fiel vor Schreck auf den Rücken. Goldblondchen öffnete ihre Hand. Ganz wenig. Hopps! Da sprang ein seltsam winziges Ding heraus. Es war nicht größer als Goldblondchens Zeigefinger. Trug ein sandfarbenes Röckchen und eine spitze Zipfelmütze. Und einen eisgrauen Bart hatte es. Der war zweimal so lang wie der ganze kleine Wicht. Daran hielt ihn Goldblondchen noch immer fest. Bist du ein Regenwurm? Fragte sie den kleinen, ängstlich hin- und herspringenden Kauts neugierig. Mama! Papa! schrie Flachsköpfchen weinerlich. Das possierlich herumhopsende Männlein hatte sie auf den Bauch getreten. Und, wau wau, machte Seidenhärchen bedenklich. In seinem ganzen Hundeleben war ihm solch ein merkwürdiger Regenwurm noch nicht begegnet. Da tat der Regenwurm auch noch den Mund auf und sprach. Wie ein richtiger Mensch sprach er. Nur ganz hoch und piepsend klang sein Stimmchen. Ich bin kein Regenwurm, mein Kind. Ich bin ein Erdmännlein und heiße Pumpelstrumpel. Was habt ihr denn hier in meiner Sandgrube zu suchen, ihr kleine Gesellschaft? Goldblondchen, Flachsköpfchen und Seidenhärchen sahen sich verdutzt an. Seidenhärchen begann kriegerisch zu blaffen. Goldblondchen aber nahm das Wort für ihre beiden Freunde. Deine Sandgrube, du Knirps? Das kleine Mädchen griff auch noch mit der anderen Hand in den Bart des winzigen Gesellen und zauste ihn wacker. Das ist ja noch schöner. Die Sandkute gehört uns. Wir spielen darin schon schrecklich lange. Schon drei Tage. Merke dir das. Au, au! Wimmerte das Männlein in dem derben Kinderhändchen. Au, lass los! Kannst du nicht höflicher mit mir umgehen? Solche grobe Behandlung bin ich nicht gewohnt. Goldblondchen wurde rot und sah auf Flachsköpfchen und Seidenhärchen. Was mussten die beiden nur von ihr denken? Sie machte einen etwas missglückten Knicks und sagte in artigem Tone, Ja, lieber Herr Pumpelstrumpel, die Kute gehört wirklich uns. Aber wenn Sie mit uns spielen wollen, dürfen Sie hier bleiben. Sie könnten vielleicht das Kind von meiner Puppe Flachsköpfchen sein. Dann werden Seidenhärchen und ich gleich Großmama und Großpapa. Das Männlein sah auf seine in Aussicht gestellte Mutter. Die lag mit zum Himmel gestreckten Armen und halbgeschlossenen Glasaugen noch immer der Länge nach auf der Erde. Auch der hundegroße Papa schien dem Männlein wenig einzuleuchten. Es schüttelte sein drolliges Köpfchen so heftig, dass die spitze Zipfelmütze hin und her wackelte. Gib mich frei, liebes Mägdelein, bat es sich in Goldblonchens Hand windend. Lass mich wieder hinunter in mein Reich. Harmlos und friedlich machte ich meinen Morgenspaziergang in einem Mauseloch. Da hast du mich mit roher Hand gefangen. Lass mich los. Ich schenke dir auch was Wunderschönes. Was denn? Erkundigte sich Goldblonchen und hielt im Hinblick auf die versprochene Herrlichkeit nur umso fester. Eine richtige Kochmaschine mit Spiritus? Die bringt mein Papa mir schon von der Reise mit. Aber Bonbons? Ja, viel Bonbons. Die könnte ich sehr gut gebrauchen. Flachsköpfchen versuchte Goldblonchen mit ihrem abgeschlagenen Fuß leise zu stoßen. Sie hatte ein großes Loch im Strumpf, gerade auf dem Kugelgelenk. Ein paar neue Puppenstrümpfe waren sicher doch viel nötiger. Seidenhärchen schien ebenfalls nicht recht einverstanden. Wow, wow, machte er und wedelte bittend mit dem Stumpfschwänzchen. Das Schönste, was man sich wünschen konnte, war seiner Ansicht nach eine Wurst. Spielzeuge und Bonbons habe ich nicht, liebes Kind. Das kann ich dir nicht geben, sprach da das Männlein mit seinem dünnen Stimmchen. Aber etwas viel Schöneres will ich dir schenken. Ein Märchen. Ein Märchen? Goldblonchen dachte so angestrengt nach, dass sie ganz rot wurde. Ein Märchen? Was ist denn das? Kann man das essen? Und sind da Rosinen und Mandeln drin? Das Männlein lachte und schüttelte sich, dass sein langer Bart Goldblonchen an den Fingern krabbelte. Um ihren frischen Kindermund zuckte es weinerlich. Sie brauchen gar nicht so zu lachen, Herr Pumpelstrumpel. Seidenhärchen, kennst du Märchen? Goldblonchen sah Seidenhärchen an. Und Seidenhärchen Goldblonchen. Eins war so klug wie das andere. Na, sehen Sie, Herr Pumpelstrumpel? Sagte sie erleichtert. Seidenhärchen weiß auch nicht, was ein Märchen ist. Und der ist doch noch älter als ich. Komm, Flachsköpfchen! Sie griff nach ihrem Puppenkind und achtete nicht darauf, dass das Männlein plötzlich dabei ihren Fingern entschlüpfte. Hast du schon mal von einem Märchen gehört? Aber Flachsköpfchen riss ihre gläsernen Blauaugen so erstaunt auf, als ob sie das Wort zum ersten Male vernähme. Na also, Herr Pumpelstrumpel, meinte Goldblonchen triumphierend und öffnete ein wenig die Hand, um den Kleinen zu sehen. Ja, wo war denn der? Da drüben neben seinem Mauseloch stand das fingerlange Männlein und kicherte vergnügt. Es war ihr entwischt. Na nun, Goldblondchen riss die Augen auf, soweit es nur ging. Das Männlein reckte sich. Zusehends wuchs es. Schon hatte es die Größe eines Zwerges erlangt. Es reichte Goldblondchen jetzt sicher schon bis an die Nasenspitze. Nun bin ich frei, du dummes kleines Menschenkind, schmunzelte es, und könnte wieder in mein Reich hinunter. Aber du dauerst mich, Goldblondchen, dass du kein Märchen kennst. Sag, hast du denn kein Mütterlein, das dir welche erzählt? Goldblondchen schüttelte den Kopf mit dem schimmernden goldenen Gelock. Ich habe nur die alte Friederike. Die erzählt mir nichts und manchmal habe ich auch einen Papa. Ja, wenn er auch meistens verreist ist. Aber Flachsköpfchen hat eine kleine Mama, das bin ich, und einen Papa hat sie auch. Sie kraute dem schönmachenden Seidenherrchen zärtlich das Fell. Das Männlein nickte vor sich hin. Armes Kind, du sollst nicht ohne Märchen aufwachsen. Schau, morgen komme ich wieder und bringe dir einen ganzen Sack voll Märchen mit herauf. Die will ich dir alle erzählen. Goldblondchen klatschte in die Hände. Ach, Herr Pumpelstrumpel, wenn Sie das tun wollten. Und Flachsköpfchen und Seidenherrchen dürfen auch zuhören, ja? Seidenherrchen begann freundschaftlich zu wedeln. Flachsköpfchen rief so herzbrechend, wie sie nur konnte. Papa! Mama! Und da war das Männlein verschwunden. Aber am nächsten Tage, als die drei Freunde wieder zusammen in ihrer Sandkute hockten, da begann es mit einem Male in der Erde zu wühlen und zu rascheln. Und plötzlich stand Herr Pumpelstrumpel wieder vor ihnen. Das Männlein war ganz atemlos. Einen schweren Sack schleppte es auf seinem Rücken. Alles Märchen, Goldblondchen! Keuchte es auf sein Säckchen weisend. Das reicht für den ganzen Sommer! Erzählen Sie bitte! Erzählen Sie, Herr Pumpelstrumpel! Bad Goldblondchen erwartungsvoll und setzte sich in die Mitte zwischen Flachsköpfchen und Seidenherrchen dem Erdmännlein gegenüber. Und das Männlein erzählte. Jeden Tag kam es zu den drei Freunden herauf. Und jeden Tag zog es ein neues Märchen aus seinem Sack. Wie lauschte da Goldblondchen mit glänzenden Augen und brennenden Backen. Auch Flachsköpfchen hörte brav zu. Nur Seidenherrchen fand es manchmal interessanter, auf die Spatzenjagd zu gehen. Und dabei war er doch der Älteste von den dreien. Die Sommertage vergingen. Der Herbst kam mit seinen rauen Winden. Und die alte Friederike brummte, wenn Goldblondchen noch immer in ihre Sandkute entwischte. Heute bin ich das letzte Mal hier, Goldblondchen! sagte Herr Pumpelstrumpel an einem recht herbstlichen Tage traurig zu der Kleinen. Das Männlein stellte sein Säckchen neben sich und fing an, seine letzte Geschichte zu erzählen. Kalt und unfreundlich fegte der Herbststurm über die Sandkute hin. Goldblondchen merkte es nicht. Auch das Puppenkind saß kerzengerade auf seinem Platz, trotzdem der Wind es unbarmherzig an den Flachshaaren zauste. Dem Hundepapa aber war es zu ungemütlich. Er musste sich etwas Bewegung machen. Nachdem er die Sandgrube einige Dutzend Male umkreist hatte, stieß er plötzlich mit dem Näschen gegen den Märchensack. Ei! Der war ja mit einer wunderschönen Schnur zusammengebunden. Seidenhärchen begann sich etwas angelegentlicher mit dem Band zu beschäftigen. Eine Kordel war auch daran. Die war Seidenhärchen tausendmal interessanter als das schönste Märchen des Herrn Pumpelstrumpel. Mit seinen spitzen Zähnen fing er an zu zerren und zu nagen. Wow, wow! Jetzt war das Kunststück geglückt. Er hatte die Sackschnur durchbissen. Und hui! Da kam der Sturm daher gebraust. Er griff mit seiner knochigen Hand in den Märchensack. Und hui! Da flatterten die Märchen alle davon. Hohnlachend trieb der Wind sie vor sich her. Die Märchen! Meine schönen Märchen! schrie Goldblondchen entsetzt und streckte die Arme hinter den davonfliegenden Märchen aus. Das Männlein aber nahm seinen leeren Sack auf den Rücken. Weine nicht, Goldblondchen! sprach es tröstend zu der Kleinen. Dir habe ich ja jetzt all meine Märchen erzählt. Aber draußen in der Welt, da wohnen viele Kinder, die sie noch nicht kennen. Und im nächsten Sommer kehre ich wieder und bringe dir einen neuen Märchensack mit. Damit war das Männlein verschwunden. Goldblondchens Märchen aber wehte der Sturmwind weit hinaus in die Lande. Zu all. Euch. Kleinen. Der Zauberspiegel Droben im kalten Norden, wo der Sturm heulend die Wogen des brausenden Meeres peitscht, stand einsam und gottverlassen eine halb zerfallene Fischerhütte. Das verwunschene Dünenhaus nannten es die Leute im Dorf mit scheuem Blick. Und wenn sie abends zum Fischfang auf See gingen, machten sie einen großen Bogen um das elende Häuschen, trotzdem es schon lange Zeit leer stand. Vor vielen, vielen Jahren aber hauste darinnen der alte Fischer Steffen Jansen mit seiner blühenden Enkelin Ingeborg. Hart und geizig war er gegen die Armen, die an seine Tür pochten. Mit Schimpf und Schande jagte er sie davon. Und schön Ingeborg musste gleich einer Betteldirne in Lumpen einhergehen. Dabei häuften sich in seiner Kammer die kostbarsten Meeresschätze, leuchtender Bernstein, rosenrote Korallen und schimmernde Perlen. Dazwischen lagen Güter von gestrandeten Schiffen aufgestapelt. Große Ballen, prächtige Gewänder und seltene Schmuckstücke. Aber ängstlich hielt Steffen Jansen seine Reichtümer vor jedem, selbst vor seiner Enkelin, verschlossen. Niemals durfte Ingeborg einen Blick in die geheimnisvolle Kammer tun. Nicht immer war Steffen Jansen so habgierig und geizig gewesen. Früher, als er noch nicht der reiche Mann war, tat er mit vollen Händen Gutes, da war keiner ungetröstet von seiner Schwelle gegangen. Steffen Jansen besaß ein wundersames Stück Glas. Eine Sturmflut hatte es einst ans Land gespürt. Hell und klar war es, und wenn er hindurchschaute, konnte er die ganze Welt dadurch sehen. All die Armen, Hungernden und Verlassenen erblickte er, all die Kranken und Traurigen. Und das Wunderglas machte sein Herz milder und seine Hand offen, dass er seinen Mitmenschen half, so viel er konnte. Eines Tages war das klare Kristallglas Steffen Jansen aber nicht mehr schön genug. Er ließ es von einem herumziehenden Goldschmied versilbern. Und siehe da, als er es nun wieder zur Hand nahm, da erblickte er nicht mehr wie sonst die ganze Welt darin. Nein, sein eigenes Bild strahlte das Glas zurück. Aus dem Wunderglas war ein Spiegel geworden. Nur sich selbst sah Steffen Jansen noch in seinem Glase. Vergessen hatte er die Armen, Kranken und Traurigen. Da geschah es einst, dass Steffen Jansen den Schlüssel zu seiner Schatzkammer stecken ließ. Ei, dachte Ingeborg, endlich werde ich hinter Großvaters Geheimnis kommen. Und voll Neugierde schloss sie die Kammer auf. Ihr schwindelte, als sie all die Herrlichkeiten erblickte. Mit beiden Händen wühlte sie in den leuchtenden Perlenschnüren und schlang sie sich um den schneeweißen Hals. Ein funkelndes, güldenes Gewand tat sie an. Durch das wehende Haar, das wie gesponnenes Gold glänzte, wand sie rote Korallen und ein blitzendes Edelsteindiadem drückte sie sich auf die Stirn. Da entdeckte sie plötzlich das Wunderglas des Großvaters. Niemals hatte Ingeborg einen Spiegel gesehen. Sie schaute hinein und klatschte jubelnd in die Hände. Oh, wie schön, wie wunderschön! War sie selbst jenes holzselige Mädchen, das ihr aus dem Glase mit purpuren Lippen entgegenlachte? Ingeborg konnte sich an ihrem Spiegelbild nicht satt sehen. Die Sonne sank als glühender Ball in das Meer. Sie merkte es nicht. Sie dachte nicht daran, die Abendsuppe ans Feuer zu setzen. Sie hörte nicht den schweren, wuchtigen Schritt des heimkehrenden Großvaters. Regungslos starrte sie voll eitler Lust in das Spiegelglas. Plötzlich schrak sie empor. Steffen Jansen stand hinter ihr. Einen fürchterlichen Fluch stieß er hervor. Mit brüllender Stimme, die schauriger Klang als das Branden der Wellen und das Heulen des Sturmes, schrie er, schaust du in den Spiegel, Borsten wie dem Igel wachsen dir auf dem Gesicht. Deine Augen klar und licht, deck ein trüber Eulenschleier. Und dem Schnabel gleicht der Skaia, wehrt die Nase samt Haut wund und zum Ochsenmaul der Mund. Grausen folgt dir weit und breit, Fluch trifft deine Eitelkeit. Oh Schrecken! Entsetzt starrte Ingeborg ihr Spiegelbild an. Die zarte, weiche Haut wurde plötzlich wund und borstig, die lichten Blauaugen blinzelnd und trüber. Eine fürchterliche Hakennase wuchs ihr im Gesicht. Und ihr kleiner Rosenmund zog sich breit von einem Ohr zum anderen wie das Maul eines Ochsen. Das güldene Gewand hatte sich in schmutzig-grauen Sack verwandelt. Die Perlkette in nasse Krabben, die Korallenschnüre in wimmelnde Kaulquappen. Und statt des Diadems saß hier plötzlich eine scheußliche, feuchtkalte Unke mitten auf der Stirn. Nur das leuchtende Goldhaar und die weiche Stimme waren unverändert geblieben. Die hatte Steffen Jansen in seinem Zauberspruch vergessen. Da ergriff Ingeborg voll Grausen den Spiegel und rannte laut schreiend aus dem Hause hinab ins Dorf. Und die Fischersleute, die friedlich vor ihrem Häuschen ihr Abendpfeifchen rauchten, fuhren voll entsetzend empor. Die lustig in der Dorfstraße spielenden Kinder stoben erschreckt auseinander. Die Frauen, die den Sandhafer in Garbenbanden kreischten, Der Teufel kommt! Der Teufel kommt! Und sie verhüllten ihr Gesicht. Ingeborg aber lief weiter, immer weiter. Die Hunde blafften sie an, die Gänse und Hühner liefen vor ihr davon, Und die Möwen in der Luft schlugen wild mit den Flügeln. So lief sie die ganze Nacht, bis sie das Rauschen des Meeres nicht mehr vernahm. Schließlich sank sie ermattet in einem dunklen Walde nieder. Als sie aus tiefem Schlummer erwachte und sich verschlafen erhob, Zog Frau Sonne, die eben noch lachend aus ihrem Himmelsfenster auf die Erde lugte, Geschwind ihre Wolkenvorhänge zu. Der Morgenwind, der durch die Bäume wehte, hielt jäh den Atem an. Baum und Busch neigte sich plötzlich zur anderen Seite. Das Waldbächlein floss davon, so schnell es nur konnte. Die Vöglein verstummten entsetzt. Ja, selbst die zarten Blumenkinder, die so freundlich aus grünem Waldmoos grüßten, Wandten voll abscheu die Köpfchen. Da riss Ingeborg den Zauberspiegel aus dem schmutzigen Sackkleid und schaute hinein, Und als sie ihr grässlich entstelltes Antlitz erblickte, Schleuderte sie das Wunderglas laut weinend in das klare Wasser des Waldsees zu ihren Füßen. Mit einem Male ging ein seltsames Rauschen durch die grüne Flut. Schwefelgelb sah der See aus. Das brauste, gärte und brodelte auf dem Grunde. Und plötzlich hob sich ein schöner Frauenleib mit langem Fischschwanz aus der Tiefe. Silbernes Nixenhaar flutete gleich einem Mantel um ihre weißen, leuchtenden Schultern. In der Hand hielt sie den Zauberspiegel. Dein Spiegel rief mich, sagte sie mit klingender Stimme, ohne vor Ingeborgs Hässlichkeit zurückzubeben. Was ist dein Begehr? Da erzählte ihr Ingeborg schluchzend von ihrer scheußlichen Verwandlung Und bat die schöne Nixe flehentlich, ihr zu helfen, den Fluch zu lösen. Hier, nimm deinen Spiegel wieder, sprach die Wasserfrau ernst. Wahre ihn gut, durch ihn allein kannst du wieder entzaubert werden. Und nun mache dich auf und wandere. Raste nicht eher, als bis ein Mensch Mitleid mit deinem garstigen Gesicht empfindet und dich aus eigenem Antrieb in sein Haus führt. Hochauf spritzte das Wasser. Das brauste und toste in der Tiefe. Die Nixe war verschwunden. Ingeborg aber eilte wie gejagt über Berg und Tal. Durch die Driften, Dörfer und Städte. Doch wohin sie auch kam, wandte man sich voll Grausen von ihr. Da wagte sich Ingeborg gar nicht mehr aus den tiefen Wäldern hinaus, denn die wilden Tiere dort taten ihr nichts. Selbst denen war sie zu hässlich. Viele Tage war Ingeborg schon herumgeirrt. Da sah sie einst gegen Abend eine herrliche Stadt. Aber sie traute sich nicht hinein zu den bösen Menschen. So legte sie sich auf das Moosbett im Walde zum Schlummer nieder. Ganz finster war es heute. Es war eine Neumonsnacht. Man sah die Hand vor Augen nicht. Plötzlich knackte es in den Büschen. Ingeborg fuhr empor. Ein Mensch stand vor ihr. Ingeborg, die mit der Hässlichkeit der Eulenaugen auch deren Fähigkeit erhalten hatte, im Dunklen zu sehen, unterschied deutlich seine hohe, schlanke Gestalt im grünen Jägerwams, die blonden Locken und das strahlende blaue Auge. Er jedoch konnte Ingeborgs Hässlichkeit in der schwarzen Nacht nicht sehen. Nur ihr goldenes Haar, das unverändert geblieben, schimmerte und leuchtete zu ihm herüber. Wer du auch bist, holdes Wesen, redete der junge Jägersmann Ingeborg an. Ob Waldelf oder Menschenkind, führe mich aus diesem Walde, in dem ich mich von meinem Gefolge verirrt habe. Es soll dein Schaden nicht sein. Gern, sprach Ingeborg mit weicher Stimme, welcher der Fluch des Großvaters nichts hatte anhaben können. Er griff seine Hand und schritt ihm voran. Als der Wald sich ein wenig lichtete, blieb Ingeborg stehen. Weiter kann ich dich nicht führen, sprach sie scheu. Aber du kannst den Weg jetzt nicht mehr verfehlen. Er aber ließ ihre Hand nicht los. Komm mit mir, bat er. Deine Stimme ist süßer als die lieblichste Musik. Folge mir in mein Königsschloss. Da sprach Ingeborg weinend, Wenn du mein garstiges Antlitz erst schaust, wirst du dich mit Grausen von mir wenden, wie alle übrigen Menschen. Er jedoch wollte nicht glauben, dass sie gar so hässlich sei und bestürmte sie, mit ihm zu kommen. Und da der stattliche junge König ihr überaus gefiel, willigte Ingeborg schließlich ein. Doch nur unter der Bedingung, dass sie ihr Antlitz fest verhüllen dürfe. Aber als sie am Königsschloss anlangten, wurde der König von allen Seiten jubelnd begrüßt. Da entschlüpfte Ingeborg ihm geschwind und huschte in den Schweinestall. Als der Knecht am anderen Morgen das grässliche Wesen im Stall erblickte, wollte er es mit der Forke davonjagen. Ingeborg aber bat ihn flehentlich, jedoch einen Unterschlupf im Schweinestall zu vergönnen. Sie wolle auch alle Stallarbeit für ihn besorgen. »Meinetwegen«, brummte der Knecht roh, »aber wehe dir, wenn du dich mal draußen sehen lässt, du Missgeburt!« So hauste nun Ingeborg im Schweinestall. Die niedrigste Arbeit tat sie. Sie schlief mit den Schweinen auf einer Streu und aß mit ihnen aus einem Trog. Der König aber konnte Ingeborgs goldene Haare und ihre holde Stimme nicht vergessen. Im ganzen Land musste man nach ihr suchen, doch vergebens. Da ließ er bekannt machen, binnen dreier Tage sollten sich alle schönen Jungfrauen des Landes im Schlosser einfinden. Die, welche die goldensten Haare hätte und die süßeste Stimme, sollte seine Braut werden. Und aus Ost und West, aus Nord und Süd, kamen goldhaarige Mägdeleinen in Scharen gezogen. Doch keine gefiel dem König. Ingeborg aber saß im Schweinestall und schaute durch das trübe Fensterchen auf all die anmutigen Jungfrauen und ihre Tränen flossen Tag und Nacht, denn sie hatte den schönen, freundlichen König von Herzen lieb gewonnen. Das Wasser aus ihren Augen tropfte auf den Zauberspiegel herab, den sie stets auf dem Herzen trug. Und als der dritte Tag sich neigte, weinte sie noch heißer als zuvor. Nun musste der König seine Wahl treffen. Ach, warum war sie solch grässliches Scheusal? Sie zog das Zauberglas hervor. Aber siehe, der Spiegel warf nicht mehr ihr hässliches Bild zurück. Ihre Tränen hatten das Silber von ihm abgewaschen. Klares, reines Glas, wie einst war er wieder geworden. In demselben Augenblick gefühlte Ingeborg, wie es hell und licht vor ihren verschleierten Augen ward. Die Geiernase wurde klein und zierlich, das Ochsenmaul zum Rosenmund, die borstige Haut wieder zart und rosig, und das graue Sackkleid verwandelte sich plötzlich in ein güldenes Gewand. Statt der hässlichen Krabben, Kaulquappen und der feuchtkalten Unke schmückten leuchtende Perlen und glitzernde Edelsteine wieder Hals und Stirn. Ihre Tränen hatten den furchtbaren Fluch getilgt. Und als der letzte goldene Sonnenstrahl aus dem Königssaal huschte und der König eben traurigen Herzens die Hand einer Jungfrau ergreifen wollte, da öffnete sich die Tür und demütig das schöne Haupt neigend trat Ingeborg hinein. Jauchzend eilte der König auf sie zu, denn ihr Haar flimmerte goldener als die Abendsonne, und als sie zu ihm sprach, klang es süßer als Himmelstöne. Ingeborg allein sollte seine Braut werden. Mit Glanz und Pracht wurde die Hochzeit gefeiert. Ingeborg aber bat den König, alle Spiegel im Schlosse fortschaffen zu lassen, denn niemals wieder wollte sie sich an ihrer wiedergewonnenen Schönheit weiden. Täglich aber schaute der junge König und schön Ingeborg durch das Zauberglas. Mit mildem Herzen tilgten sie allen Jammer und Kummer, den das klare Glas ihnen zeigte, und weit und breit pries man ihre Namen. Aus Stein Solch einen herrlichen Park, wie ihn die lieben Großeltern besaßen, gab es doch in der ganzen Welt nicht mehr. Uralte Eichen wölbten ihre starken Äste zu schattigen Laubengängen. Aus den grünen Büschen schimmerten herrliche weiße Marmorfiguren. Leuchtend bunte Blumenbeete unterbrachen die saftgrünen Rasenflächen. Und dazwischen hockte unter einem roten Steinpilz ein steinerner kleiner Gnom mit langem Bart. Vor dem hatte sich Erwin früher, als er noch klein war, immer ein bisschen gefürchtet. Jetzt aber war Erwin schon groß, ganze acht Jahre alt. Jetzt hatte er überhaupt keine Angst mehr, nicht einmal vor den großen Steinlöwen, welche den Eingang des Schlosses, das den Großeltern gehörte, bewachten. Das Schönste in dem großen Park aber war der prächtige Springbrunnen. Riesige Seetiere stießen aus ihrem steinernen Rachen einen silbernen Wasserstrahl hervor. Und am Brunnenrand kauerten kleine Wassergötter, die man Tritonen nennt, wie es Erwin bei seinem Hauslehrer gelernt hatte, und bliesen aus seiner großen Seemuschel das klare Wasser in ein weißes Marmorbecken. Großmama und Großpapa saßen in dem chinesischen Teehäuschen im Park und tranken ihren Nachmittagstee. Erwin, sagte die Großmama und strich dem Enkelsohn die braunen Kraushaare aus der heißen Stirn. Junge, du bist ja wieder so furchtbar erhitzt, du bist wohl schön herumgetäut? Ach, Großmama, ich war bloß am Springbrunnen. Die großen steinernen Seetiere prusteten heute das Wasser so sehr, dass man über und über nass wird, und der Wind jagt einem das kalte Wasser wie eine Dusche über den Kopf. Fein war's. Erwins Backen brannten. Er schaute zu dem großen Chinesen hinüber, der an die Wand des Teehäuschens gemalt war. Dem Chinesen würde eine tüchtige Wasserdusche auch nicht schaden. Ganz schmutzig sieht der Bursche aus. Schüttelte der Chinese wirklich ärgerlich den Kopf, dass der lange Zopf hin und her flog? Oder irrte sich Erwin? Nein, Erwin musste sich wohl geirrt haben. Ganz steif und still stand der Chinese jetzt wieder da. Aber der Großvater schüttelte unwillig sein Haupt und die Großmama setzte sich die Brille auf die Nase. Kind, so oft habe ich es dir verboten. Dein schöner weißer Anzug, du bist ja ganz durchnässt. Eiskalt sind deine Hände und dein Gesicht glüht. Junge Erwin, du hast ja Fieber. Geschwind ins Bett mit dir. Und die gute Großmama brachte ihren kleinen Enkel, der seit dem Tode seiner Eltern bei den Großeltern erzogen wurde, selbst ins Bett und gab ihm heißen Tee zu trinken. Aber das Fieber stieg und stieg. Jetzt jagten Erwin eisige Schauer über den Leib und nun ward ihm wieder glutheiß. Hu! Und die grässlichen Fratzen und gräulichen Gestalten, die das böse Fieber dem kleinen Erwin zeigte. Laut aufschrie er und klammerte sich fest an die Hand des lieben Großpapas. Der wachte mit der Großmama zusammen die Nacht über angstvoll am Bett seines kranken Lieblings. Nach und nach wurde der Knabe ruhiger. Ein freundlicher Fiebertraum zog vorüber. Erwin war wieder im Park am großen Springbrunnen und er lief unter dem sprühenden Wasserregen fort, trotzdem Großmama es doch schon so oft verboten hatte. Da sah er plötzlich ganz deutlich, wie die beiden Seetiere im Wasserspein innehielten und langsam bis zum Brunnenrand zu den kleinen nackten Tritonen heranschwammen. Eins, zwei, drei kletterten die kleinen Wassergötter auf den Rücken der Seetiere und hui ging es davon. Lustig ritten sie in dem schimmernden Marmorbecken umher. Erwin konnte es ganz genau sehen. Es war zwar Nacht, aber der Vollmond schien hell und klar. Auf und nieder tanzten seine flimmernden Silberstrahlen auf dem glitzernden Wasserspiegel. Plötzlich hielten die kleinen Steingötter in ihrem wilden Ritt inne. Mit ihren Stimmchen riefen sie »Willkommen, Gevatter, willkommen« und lenkten die Seetiere wie Pferdchen zum Brunnenrand. Neugierig schaute Erwin sich um, wem wohl ihr Gruß gelte und was erblickte er. Der kleine Gnom, das alte Wichtelmännchen, das doch sonst immer an dem großen Stiefmütterchenbeet hockte, kam plötzlich auf seinem roten Steinpilz angeritten und nahm gravitätisch auf dem Brunnenrand Platz. »Grieß Gott«, sagte er seine Zipfelmütze lüftend, mit hoher Stimme. »Sind die anderen noch nicht da?« »Nein«, antwortete ein kleiner Wassergott. »Aber ich höre die Löwen bereits brüllen. Ganz deutlich vernimmt man es aus der Ferne.« Der Steingnom schüttelte den runzligen Kopf. »Ich bin ein alter Mann und höre nicht mehr gut«, sagte er mit zittriger Hand durch seinen langen weißen Bart streichend. Erwin aber, mit seinen jungen Ohren, vernahm ebenfalls das laute Gebrüll. Immer näher und näher kam es. Entsetzt sprang Erwin hinter den nächsten Baum. Und da rasten sie in großen Sätzen herbei, die beiden Steinlöwen vom Schlossportal. Mit ihren buschigen Schweifen schlugen sie die Erde, das der Staub aufwirbelte. Dann aber nahmen sie ganz zahm und manierlich auf dem Brunnenrand Platz und begrüßten die Anwesenden durch verbindliches Gebrüll. »Wo bleibt nur Flora, die schöne Blumengöttin?« fragte der eine Löwe. Erwin drehte sich nach dem Blumenrundell herum, in dessen Mitte die weiße Steingöttin thronte. O Himmel, die Flora bewegte sich. Graziös raffte sie die Falten ihres Steingewandes zusammen und hops, sprang sie zierlich von ihrem Postament herab. Mit wiegendem Gang schritt sie durch den flimmernden Mondenschein zum Springbrunnen. Auf ihrem lichten Marmorgewand blitzten und glitzerten die Silberfunken des Vollmondes. Ein Löwe sprang der Holden Göttin höflich entgegen, reichte ihr Galant die Steintatze und führte sie zu den anderen. Sind sie dem Herrn Chinesen nirgends begegnet? fragte man die Flora. Dem Chinesen? dachte Erwin, der alles mit anhörte. Wie will denn der von seiner Wand herunter? Da kommt er ja! rief Fräulein Flora. Und wirklich, er kam. Man hörte leises Glöckchen gebimmel, wie von einem Schlitten. Aber das waren die Glöckchen an dem Dache des kleinen Teehäuschens, das wie ein großes Automobil beim Springbrunnen vorfuhr. Der Chinese rutschte geschickt von seiner Wand herab, kletterte aus der Teehäuschen Equipage, spannte seinen roten chinesischen Schirm gegen den Mondstrahl auf und schritt mit den spitzen Schnabelschuhen zu der übrigen Gesellschaft. Der lange schwarze Zopf wackelte auf seinem Rücken hin und her. So, nun sind wir alle wieder einmal in der Vollmondsnacht beisammen, nahm das Wichtelmännchen, das als Ältester den Vorsatz zu führen schien, das Wort. Was wollen wir heute nun beginnen, meine Herrschaften? Wir wollen wie der Wind durch den Park reiten, riefen die wilden kleinen Tritonen. Wir wollen mit den Elfen drüben am Waldesrand im Mondenschein tanzen, meinte die anmutige Flora. Nein, lieber Tee trinken, Kopf nickte der Chineser. Die Seetiere hatten keine eigene Meinung und die Löwen knurrten, uns ist alles gleich. Wie der Wind reiten und mit den Elfen tanzen, kann ich nicht mehr, meine lieben jungen Freunde, dazu bin ich schon zu alt und zu steif, sprach der Greisegnom lächelnd. Ich schlage vor, Geschichten zu erzählen. Ja, Geschichten, riefen alle und selbst die ungebildeten Seetiere jubelten. Ach ja, Geschichten. Jeder soll uns etwas aus seiner Heimat oder seinem Leben erzählen, fuhr der kleine Steingnum fort. Ich höre diesmal zu. Ich habe ihnen so oft von der Märchenzeit, aus der ich noch stamme erzählt, von den Gold- und Diamanten funkelnden Erdhöhnen, in denen ich früher gehaust, dass nun auch mal andere Leute berichten können. Der Herr Chinese mag beginnen. Der Chinese verbeugte sich und sprach, Weit, weit von hier, über dem großen Meer, das man Ozean nennt, liegt mein schönes Heimatland China. Oh, wie herrlich ist es dort. Hinter der langen Mauer, das mein Vaterland umschließt, duften die wunderbarsten Blumen. Leuchtende Chrysanthemen blühen dort in den prächtigsten Farben. Bunte Pelikane und seltsame Vögel schaukeln sich in der blauen Luft. Aus den fruchtbaren Feldern wächst Reis und Tee und das Haus, in dem ich wohnte, hatte einen bunten Turm aus chinesischen Porzellan. Ach, wie lustig klangen die Glöckchen an dem spitzen Dach. Oh, mein schönes China, hätte ich dich doch niemals verlassen. Eine große Sehnsuchtsträne quoll aus den Schlitzaugen des armen Chinesen. Wie kamen sie denn hierher? erkundigte sich die Blumengöttern teilnahmsvoll. Auf einer Teebüchse verschickte man mich und dann wurde ich hier an die Wand des Teehäuschens mit Farbe festgeklebt. Nicht rühren, nicht bewegen kann ich mich jetzt den ganzen lieben Tag und alles muss ich mir gefallen lassen. Sogar, dass der kleine Erwin heute ganz dreist sagte, ich wäre ein schmutziger Bursche. Und dabei ist doch die Zeit noch gar nicht lange her, dass Großmama sich jeden Morgen seine Ohren zeigen Chinese verstummte ärgerlich und der kleine Wassergott rief In dem Meer, von dem sie vorhin sprachen, sind wir zu Hause. In smaragdgrünen Palästen auf dem Meeresgrund haben wir gewohnt. Ja, und die langhaarigen Nixchen sind unsere Schwestern. Mit ihnen haben wir uns in der blauen Meeresflut gejagt. Und mit den weißen Wellenköpfchen haben wir Fangball gespielt, überschrie ihn der zweite Kleiner. In schimmernden Perlbettchen haben wir geschlafen, schaukelnde Wellen wiegten und sangen uns in den Schlummer. Nein, ich will erzählen, rief der Ältere wieder. Auf großen Walfischen sind wir spazieren geritten und und weiße Seemöwen brachten uns Kunde von der Welt, wo die Menschen hausen, fiel der Jüngere ihm triumphierend ins Wort. Sei du still! Der eine kleine Wassergott ballte seine Steinhändchen und schien nicht übel Lust zu haben, mit dem Bruder eine Rauferei anzufangen. Aber der Greisegnom legte sich ins Mittel. Scht, Kinder, vertragt euch doch, was soll denn bloß der Vollmond von euch denken? Das junge Volk hat immer den größten Mund, knurrte der eine Löwe gereizt. Gönnen sie doch älteren Leuten auch mal das Wort. Wir können ihnen aus unserer Heimat Afrika viel interessantere Geschichten zum Besten geben. Nein, nein, Flora hielt sich schaudernd die niedlichen Ohren zu. In ihren Geschichten gibt es nichts weiter als Kampf und Blut. Das kann ich nicht mit anhören. Dazu bin ich zu nervös. Na dann nicht, sagte der Löwe gekränkt. Machen sie es doch besser. Ja, Fräulein Flora soll erzählen, riefen alle einmütig. Die Blumengöttin schlug die Augen zum Himmel auf, spitzte das Mäulchen und begann. Immer noch denke ich an den schwarzlockigen jungen Künstler zurück, der mir meine schöne Gestalt gab. Viele, viele Jahre sind es nun schon her, aber ich weiß noch alles wie damals. Hoch oben im fünften Stock hatte er sein Atelier. Dort bin ich entstanden. Ach, wie kalt und eisig war es da manches liebe Mal im Winter, denn der junge Künstler war arm, sehr arm. Er hatte kein Geld Holz zu kaufen, ja oft hatte er nicht einmal ein Stückchen trockenes Brot zum Abend essen. Alles, was er verdiente, gab er für seine Kunst aus. Gips und Marmor kaufte er dafür und bis in die Nacht hinein knetete er mit den eiskalten Händen. Aber als ich nun vollendet war, als ich mit einem Schlage seinen Namen auf der Ausstellung berühmt machte und der reichste Schlossherr mich für seinen Park hier ankaufte, ach, das war eine herrliche Zeit. Alle Leute standen vor mir in der Ausstellung, bewunderten meine Schönheit und lobten den jungen Bildhauer. Dann sperrte man mich in einen Riesenkasten ein und schickte mich hierher. Bald aber sah ich meinen Künstler wieder. Der Schlossherr lud ihn zu sich und er baute hier den Springbrunnen, auf dem sie, meine Herrschaften, augenblicklich sitzen. Nicht lange wehrte es, da wurde der junge Bildhauer der Schwiegersohn des Schlossherrn. Aber vor vier Jahren hatte eine schwere Seuche ihn und seine junge Frau dahin gerafft. Ich kann ihn noch immer nicht vergessen, meinen schönen Künstler. Noch heute betrauere ich ihn. Große Steintränen stürzten der weichherzigen Flora aus den Augen. Es war der Vater des kleinen Erwin, nicht wahr? Erkundigte sich der Gnom. Mein Vater, rief Erwin laut hinter seinem Baum dazwischen. Was? Mein Vater war das? Da verstummten plötzlich die Steinfiguren alle. Der Fiebertraum zerran. Erwin schlug die Augen auf. Er lag in seinem Bettchen. Die grün verhängte Lampe warf gedämpften Scheinen über die Kinderstube und an seinem Lager saßen Großmama und Großpapa. Gottlob, er wacht, er ist wieder bei Bewusstsein, rief die Großmama. Und Kind, was hast du nur von Löwen und Chinesen fantasiert, wie haben wir uns um dich gesorgt, fügte der Großpapa hinzu. Als Erwin das erste Mal wieder in den Park hinunter durfte, da nickte er all seinen steinernen Freunden vertraulich zu. Die aber standen starr und steif wie lebloser Stein, als ob sie niemals in der Vollmohns Nacht auf dem Brunnenrand Geschichten erzählt hätten. Aus der Jugendzeit Ex stöhnte die alte Waschtoilette und knarrte in allen Fugen. Man merkt doch, dass man alt wird. Was wusste ich in meiner Jugend von schlaflosen Nächten? Ja, ja, unterbrach sie das fadenscheinige Handtuch, ihre Nachbarin zur rechten Kopf nickend. Ich merke es auch, dass ich älter geworden bin. Das reißt und zuckt es nachts in meinen Gliedern. Die böse Gicht lässt mich kein Auge zutun. Wer soll denn da schlafen können, wenn der Fritz so rücksichtslos schnarcht? Er tönte da eine undeutliche Stimme aus der Waschtoilette. Es war der schon ziemlich altersschwache Kamm, der nur noch wenige Zähne hatte. Ja, Fritz meinte die Waschtoilette unzufrieden. Den ganzen Tag kümmert er sich nicht um uns. Des Morgens steht er so spät auf, dass er nur noch gerade Zeit hat, sich Gesicht und Hände zu waschen. Hals und Ohren muss Mama immer noch nachträglich vornehmen. Und am Tage hockt er mit Tintenfingern über seinen Geschichten Büchern. Es ist doch schrecklich, dass solch großer langweilig hat er uns neulich sogar gescheuten, klang ein müdes Stimmchen dazwischen. Die in dem Waschtisch Kasten schlafende Zahnbürste war von dem lauten Gespräch der anderen aufgewacht. Solch kicken die Welten in uns langweilig, meinte der Schwamm, ein ziemlich aufgeblasener Geselle empört. Denkt wohl in seinen Geschichten Büchern sei die ganze Weisheit der Welt aufgespeichert, Oh nein, wir könnten auch Geschichten erzählen, wenn wir nur wollten. Wir haben in unserem Leben schon mehr erlebt, als solch Quintana sich träumen lässt. Erzählt doch, wollte Fritz, der die ganze Unterhaltung im Schlaf mit angehört hatte, aus dem Bett dazwischen rufen. Denn er liebte Geschichten über alles. Aber der Mund war ihm fest verschlossen. Er brachte kein Wort heraus. Freilich, hörte er die alte Waschtoilette, die noch von Großmutter herstammte, jetzt wehmütig knarren. Seine Geschichte hat wohl ein jeder von uns, wenn's auch schon lange her ist. Sieht man es meinem abgetragenen braunen Kleider etwa noch an, dass ich einst als stattliche junge Buche im lustigen grünen Wald meinen schlanken Wipfel zum blauen Himmel gestreckt habe? Ach, meine schöne Kinderzeit im schattigen Wald des Grün, wenn der Morgenwind mir kosend wie eine Mutter über das Hauptstrich und goldene Sonnenstrahlen flimmernd über mein Blätterkleid huschten und mich lachend wachküssten. Was weiß der Fritz, das Stadtkind, der sich doch so klug düngt, von dem zarten heimlichen Waldes weben, von den zauberhaften Mondnächten, in denen ich die leichtfüßigen Elflein und kichernden Waldkobolde bei Spiel und Tanz belauscht habe. Als ich so alt war wie der Fritz, da hatte ich bereits die ganze Baumschule durchgemacht. Ich war ein prächtiger Baum, heute darf ich es wohl sagen. Das fanden auch die jungen Brautleute, ein niedliches Buchfinkenpaar, das auf der Wohnungssuche umherzog. Ich hatte nicht einmal einen Zettel herausgehängt, denn ich hatte es nicht nötig, Wohnungen zu vermieten. Aber der kleinen Braut gefiel die luftige Mansardenwohnung droben in meinem Wipfel mit der freundlichen Aussicht auf das Waldbächlein so ausnehmend gut, dass sie nirgends anders mehr mieten wollte. So wurde ich Wirt. Ein kunstvolles molliges Nestchen richteten sich die jungen Läutchen bei mir ein, und ich habe es nicht bereut, dass ich sie einziehen ließ. War das eine lustige Hochzeit? Niemals wieder habe ich ein so schönes Fest mit gemacht. Eine lange Tafel hatte man in meinen Zweigen hergerichtet. Oben ansaß das Brautpaar, das schnäbelte sich zärtlich, und dann folgte die ganze Sippe. Goldammer, Stieglitz und Zeisig waren die vornehmsten. Die hatten die prächtigsten Hochzeitskleider angelegt. Auch Rotkehlchen und Blaumeise sahen recht niedlich aus. Der Dom verfielt die Brautrede, und der Specht klopfte mit seinem krummen Schnabel an meine Rinde und ließ den Wirt des jungen Paares leben. Darauf war ich sehr stolz. Am wenigsten von der ganzen Gesellschaft gefiel mir der Kuckuck. Das war ein recht eingebildeter Bursche. Der redete nur immer von sich selbst und holte sich dreist die saftigsten Stückchen Käferbraten von den Schüsseln herunter. Und dann ging das Musizieren und Flötieren los. Frau Nachtigall gab einen Sologesang zum Besten und unter Singen und Klingen zog die ganze Gesellschaft spät nach Haus. Der Mond leuchtete ihnen mit seiner silbernen Laterne freundlich heim. Die jungen Eheleute aber hausten glücklich und zufrieden in ihrem Nestchen. Es waren recht ruhige Mieter. Herr Buchfink ging meist des Tages über auf die Jagd und versorgte Küche und Keller und Frau Buchfink saß still vor sich hin brütend daheim. Eines Morgens aber wurde ich durch lautes Baby Geschrei aus der Mansarden Wohnung geweckt. Da hatten sich fünf kleine Buchfinken Kinder eingestellt. Die blickten aus runden Äutlein gar neugierig in die große Welt. Es waren nette muntere Dinger. Ich hatte meine Freude an ihnen und wenn sie mir zu viel plärten dann wiegte ich sie auf meinen schaukelnden Zweigen in den Schlaf. Als die Kinder kaum flüge waren flog die Mutter jeden Tag mit ihnen zum Waldbächlein hinab. Dort mussten sie baden und das besorgten sie überaus reinlich und gründlich. Ich weiß, wer sich an ihnen ein Beispiel nehmen könnte. Strafend blickte die Waschtorlette zu dem schlafenden Fritz herüber. Der verkroch sich beschämt unter seine Bettdecke. Wie wurden sie denn aber eine Waschtorlette? Erkundigte sich die Zahnbürste, die wenig von dem Lauf der Welt wusste mit jugendlicher Neugier. Ja, wie das so im Leben geht, meinte der alte Waschtorlette schwermütig. Schlechte Menschen rissen mich unbarmherzig aus meinem Wald reich, schleppten mich zur klappernden Sägemühle herab, zerschnitten mich zu Brettern und dann wanderte ich in die Tischlerwerkstatt. Aber davon weiß ich nicht mehr viel. Mein Gedächtnis lässt schon nach. Nur von meiner herrlichen Jugendzeit im grünen Walde träume ich noch heute. Meine Wiege hat in Schlesien gestanden, im rauen Riesengebirge, begann das Handtuch sinnend. Lustiger Art sind meine frühesten Erinnerungen nicht, und doch denke ich gern an das baufällige elende Häuslein, in dem ich zur Welt kam zurück. Ein armer Weber hauste darin mit seinem braven Weibe und seinen sechs Kindern. So fleißig er auch das Schiffchen am Webstuhl warf und so emsig die Frau auch draußen das Stückchen Gebirgsland, das ihnen gehörte, umgrub und bestellte, gar oft wussten sie nicht, womit sie all die hungrigen Mäulchen satt machen sollten. Im Sommer ging's noch, da liefen die Kinder in die Berge, suchten Beeren und Pilze und trugen sie zum Verkehr in die Badeorte hinab, wo die und hell durch das kleine Fenster ins Hüttchen hinein, dass man gar nicht mehr sah, wie zerbrochen das Hausgerät war. Die würzige, frische Gebirgsluft, die ins Stübchen strömte, blies die grauen, dumpfen Sorgen aus allen Ecken und jagte sie zur Tür hinaus. Da war auch der Vater froher, seine Wangen sahen denn nicht mehr so eingefallen und fahl aus, und der arge trockene Husten, der ihn immer quälte, hörte manchmal ganz auf. Aber im Winter war es böse, da brauste der wilde Gebirgssturm so ungestüm um das Hüttlein, dass der Kalk von den Wänden herab bröckelte, die Tür in den Angeln kreischte und die trüben Fensterscheiben laut klirrten. Yeses, rief die Mutter dann angstvoll, der Herr Rübezahl fegt uns wohl gar das Häusle über dem Kopf weg. Der Vater aber saß Tag ein Tag aus mit brennenden Backen und blau gefrorenen Händen am Webstuhl und die Kinder steckten meistens im Verschlag bei ihrer lieben Ziege, denn da war es am wärmsten. Diesmal gab es einen ganz besonderen schlimmen Winter. Die Kartoffeln, fast die einzige Nahrung der armen Weber Weberfamilie waren zum größten Teil erfroren, das Brennholz war zu Ende, eisig kalt war es im Stübchen und nun musste auch der Webstuhl stillstehen. Schwer fiebernd lag der Vater im Bett, er konnte nicht mehr arbeiten. Was sollte nun werden? Tränenden Auges hatte sich die Frau früh am Tag mit dem großen schweren Leinwandpacken auf dem Rücken aufgemacht, um den Kaufherrn in Kirschberg, für den ihr Mann arbeitete zu bitten, sich mit den fehlenden Handtüchern zu gedulden. Die Kinder hockten zitternd vor Kälte mit knurrenden Magen in der Ecke der Stube und blickten angstvoll zu dem lautem Fieberwahn redenden Vater hinüber. Nur Marielle, das älteste, das neunjährige Dirnlein ging ab und zu und legte immer wieder frischen kühlen Schnee auf die glühende Stirn des Vaters. Von den Handtüchern sprach der Vater, die nicht zur Zeit fertig werden würden und dass der Kaufherr in Kirschberg ihm nun am Ende für immer die Arbeit entziehen würde. Der Gedanke quälte und ängstigte den Kranken so sehr, dass er sich ruhelos in seinen Kissen wälzte. Marielle konnte die Sorgen des Vaters nicht mehr mit Handt begann sie, wie sie es oft beim Vater gesehen, den Faden zu spannen und das Schiffchen zu werfen. Als der Kranke das Klappern des Webstuhls hörte, wurde er ruhiger und Marielle arbeitete nun mit vor Kälte zitternden Händchen eifrig weiter. Sie nahm sich kaum Zeit, die kalten Kartoffeln zum Mittag mit den Geschwistern zu teilen. Glatt und gleichmäßig als die Mutter am Abend verzagt heimkehrte, da der Kaufherr trotz ihrer Bitten die Handtücher in drei Tagen verlangte, da hatte ihr fleißiges kleines Mädchen schon ein gut Teil der Arbeit fertig. Pünktlich zur festgesetzten Zeit konnte sie die bestellte Ware nach der Stadt bringen. Ich aber, ich bin eins jener Handtücher, das kindliche Liebe gewebt hat. Das sind meine Jugenderinnerinnerungen. Da habe ich denn doch eine andere Kindheit aufzuweisen, fiel der Schwamm stolz ein. Meine Jugend ist wie ein Märchen. Aus tiefem Meeresgrund, im grünlich schillernden Wasserpalast kam ich zur Welt. Mein Vater war König vom Schwammland und all die stolzen Algenfürsten aus der Nachbarschaft waren ihm untertan. Holde Nixen haben mich als Kind gewiegt und mir ihre Lieder gesungen und mit den niedlichen rotbäckigen Korallenmädchen habe ich mich auf den rauschenden Wellen geschaukelt. Ja, heute weiß kein Mensch mehr davon, dass ich einst ein verwöhnter kleiner Schwammprinz gewesen bin. Der undankbare Fritz, der mich drückt und presst, wenn ich ihn sauber waschen will, hat keine Spur von Achtung vor mir. Der denkt, ich bin ein ganz gewöhnlicher Schwamm. Warum musste ich auch aus meiner schönen Heimat, wo mich jeder kannte und liebte, vertrieben werden. Die Algenfürsten wurden eines Tages aufsässig. Zu nachtschlafender Zeit drangen sie in unser Kristallschloss, schleppten meinen Vater in das schwarze Seetang- Gefängnis und nur mit knapper Not entging ich dem gleichen Schicksal. Meine alte Kinderfrau, die gute Auster, versteckte mich zwischen ihren Schalen und schwamm mit mir weit fort zu ihrer Heimat. Das war ein großes Austerndorf, Austernbank von den Menschen genannt. Mir gefiel es dort gar nicht. Die Wege waren so steinig und rau, dass sie mir meine zarten Füßchen zerrissen und die Austerndkinder waren dumm und ungebildet. So lief ich eines Tages einfach davon. Kreuz und quer schwamm ich durch die blauen Meeresfluten, bis meiner an und Perlmuschel, sein holdes Töchterlein, schaute mir mit so glänzendem, schimmerndem Blick in die Augen, dass ich sofort in heißer Liebe zu ihr entbrannte. Aber der Nachbarskönig vom Bernsteinreich blickte schäl auf mich, da er Perlmuschel für sich zu gewinnen hoffte. Als er hörte, dass unsere Hochzeit bereits festgesetzt sei, da tobte er und raste vor Wut, dass das Meer erzitterte und schleuderte große Wogen gegen das Muschelschloss, bis es in tausend Stücke zerbarst. Mich aber ergriff eine Riesenwelle und warf mich aus dem Wasserreich auf den weißen Strand. Dort fanden mich Menschen und ich wanderte wie ein ganz alltäglicher Schwamm in die Stadt zum Verkauf. »Ja«, sagte die kleine Zahnbürste kummervoll. »Die Menschen sehen gar nicht darauf, ob einer von guter Herkunft ist oder nicht. Mich behandelt der Fritz auch wie jede ganz ordinäre Zahnbürste, die nur ein Knochenkleid hat. Und doch bin ich aus vornehmen Elfenbein. Allerdings die Borsten, mit denen ich mich seit kurzem verheiratet habe, sind von recht niedriger Abstammung. Die haben im Schweinestall das Licht der Welt erblickt. Gegen sie, meine Herrschaften, bin ich ja noch jung, aber doch nicht so unerfahren, wie ich aussehe. Ich bin schon weit herumgekommen. Meine ersten Kindheitseindrücke erhielt ich in Afrika. Dort kam ich als rechter Stoßzahn eines niedlichen kleinen Elefanten zur Welt. Anton hieß der kleine Elefant. Er lebte mitten in der glühenden heißen Sandwüste auf einer herrlichen Oase. Schattig und kühl war es dort. Eine lustige Quelle spendete erfrischendes Wasser. Und prächtige Dattelpalmen wölbten ihre großen Blätter wie ein schützendes Dach vor den sengenden Strahlen der afrikanischen Sonne. Der kleine Elefant fühlte sich recht wohl auf dem fruchtbaren Stückchen Erde. Sein Herr war freundlich und gut zu ihm und besonders Sidi, dessen schwarzäugiges Töchterchen, liebte den kleinen teppischen Gesellen über alles. Anton wurde ihr Spielgefährte. Sie klopfte ihm das graue dicke Fell zärtlich, kraute ihm seinen langen Rüssel und fuhr auch öfters mit ihren Fingerchen schmeichelnd über seine weißen Elfenbeinzähne. Das hatte ich sehr gern. Als Sidi und Anton etwas größer geworden waren, stieg das kleine Mädchen mit den Füßchen auf Antons Rüssel. Dieser setzte sie vorsichtig auf seinen breiten Rücken. Und nun ritten die beiden Freunde, wenn die Strahlen der Tropensonne schräg durch die Büsche huschten, hinaus in die unabsehbare weiße Sandwüste. Der Vater ließ sie ruhig gewähren. Er kannte Antons Klugheit und Treue und wusste, wenn der Elefant bei seiner Kleinen war, geschah ihr kein Leid. Wie ein zahmes Hündchen folgte der schwerfällige Bursche seiner kleinen Herren, aber auch im Haushalt machte er sich nützlich. Morgens schleppte er die schweren Gummischläuche zu der Quelle, füllte sie mit Wasser und trabte dann mit seiner Last zum Hause zurück. Mit seinem Rüssel pflückte er geschickt die saftigen Datteln von den Bäumen und sammelte sie sorgsam in ein Körbchen. Eines Tages waren Anton und Ciddy wieder spazieren geritten. Längst schon wollte der kluge Elefant umkehren, denn die Sonne stand schon tief am Horizont. Aber Ciddy fand es so herrlich, sich in der einsamen, endlosen Wüste zu tummeln, dass sie den Elefant immer weiter und weiter trieb. Plötzlich stutzte sie. Was war denn das? Ein Schloss, ein herrliches Schloss, jubelte sie laut. Geschwind, Anton, lass uns hinreiten. Auch Anton schaute prüfend in die Ferne. Er schnupperte vor Erstaunen mit seinem langen Rüssel in die heiße Luft. In der Tat, ganz hinten, wo die Wüste mit dem Himmel zu verschmelzen schien, baute ein prächtiges Schloss im rosigen Abendschein seine stolzen Zinnen und hohen Türme empor. Anton stand unbeweglich, die Sache kam ihm nicht recht geheuer vor. Er hatte zwar noch nie etwas von der Fata Morgana, jener Luftspiegelung in der Wüste, die den müden Wanderer durch plötzliches Auftauchen schöner Schlösser, großer Schiffe und belebter Städte irreführt gehört, aber der nahende Abend machte ihn bedenklich. Der kluge Elefant kehrte um. Da wurde aber Ciddy bös. Sie weinte, schrie und schlug nach ihrem guten Freunde, bis dieser nachgab. Aber je weiter und weiter er auf das herrliche Schloss zutrabte, desto matter und unklarer wurde es, und jetzt war es plötzlich ganz verschwunden. Die ungeheure, schweigende Wüste schien es verschluckt zu haben. Da merkten sie, dass es nur eine Lufttäuschung gewesen war. Aber was sollte nun aus ihnen werden? Ganz dunkel war es inzwischen geworden. Die heimatliche Oase war weit entfernt, und schon hörte man den wilden Schakal durch die stille Wüste heulen. Ciddy fing vor Angst an zu weinen. Ach, wenn die bösen Wüstentiere sie fanden und auffraßen. Anton aber rannte mit ihr, so schnell er nur konnte, davon. Kampfbereit streckte er mich und meinen Kollegen, den linken Stoßzahn, in die Luft. Wehe dem, der es gewagt hätte, seiner kleinen Herren ein Leid anzutun. So lief er die ganze Nacht hindurch. Ciddy schlief fest auf seinem Rücken. Gegen Morgen aber sank er ermattet in den dürren Sand. Dort fanden ihn und das schlafende Kind durch die Wüste ziehende Händler. Die kleine Ciddy verkauften sie als Sklavin. Anton aber wurde gebunden und in einem großen Schiff übers Meer nach Europa geschleppt. Und ich natürlich mit. In einer schönen Stadt im zoologischen Garten gab man dem Anton ein geräumiges Gitterhaus. Nachmittags schneite man ihm kleine, rotgepolsterte Sitze auf den Rücken. Darauf wurden viele schön geputzte Kinder festgebunden. Und bei fröhlicher Musik trottete dann der plumpe Anton mit den laut jubelnden Kleinen durch die gepflegten Wege des zoologischen Gartens. Anton aber war nie froh. Der sah stets traurig aus. Immer dachte er an seine kleine Freundin Ciddy in Afrika, die gerade so lustig auf seinem Rücken geritten. Auch behagte ihm das kalte Klima in Europa gar nicht. Er wurde krank und starb. Mich aber, den schönen glänzenden Elefantenzahn, brach man mit rauer Hand heraus. Man verkaufte mich und ich wurde verarbeitet. So wurde ich zur Zahnbürste, muss hier im Waschtischkasten liegen und trotzdem ich von so vornehmer Abkunft bin, verachtet mich der kleine Fritz so sehr, dass er sich nicht einmal jeden Tag die Zähne mit mir bürstet. Ja, ja, es geht nicht immer nach Verdienst in der Welt. Die Zahnbürste schwieg betrübt. Ihre Jugendzeit war hübsch, meinte die alte Waschtolette freundlich. Sie haben, so jung sie auch sind, sicher die interessantesten Erlebnisse gehabt. Oho, machte der Schwamm, der sich zurückgesetzt fühlte, empört. Ich kann Ihnen leider heute nichts aus meiner Jugendzeit, von dem großen Gutshof, wo ich als Horn eines Ochsen zur Weltkammer zählen, brummte jetzt auch der Kamm. Ich habe so heftige Zahnschmerzen. Au, das tut weh. Sie sprechen auch viel zu undeutlich, sagte der Schwamm herzlos. Erst lassen Sie sich neue Zähne einsetzen. Er verstummte plötzlich. Fritz hatte sich eben im Bette gerührt und kerzengerade aufgesetzt. Durch das Fenster blickte schon der Tag in das Kinderzimmer. Fritz aber schaute mit verschlafenen Augen zu seinem Waschtisch herüber. Da lagen Handtuch, Schwamm, Kamm und Zahnbürste stumm und harmlos an ihrem Platz. Fritz aber benutzte jetzt fleißig jeden Morgen seine Waschtischsachen und fand sie nie mehr langweilig, denn er hatte ja im Schlafe ihre Geschichten aus der Jugendzeit belauscht. Jungfer Rotnaas und Jungfer Naseweiß Es waren einmal zwei Schwestern. Die eine hatte eine Nase, die war so rot wie die purpurensten Rosen im Garten und die andere eine, die war so weiß wie die Wasserlilien draußen im Dorfteich. Darum nannten die Leute sie nicht bei ihren richtigen Namen, sondern nur Jungfer Rotnaas und Jungfer Naseweiß. Als die Kindlein zur Welt gekommen, schlugen die Eltern die Hände über den Kopf zusammen. Nein, ist das eine zart und lieblich und was es für ein schneeweißes Näschen hat. Und pfui, wie schaut das andere garstig aus, das hat ja eine rote Moorrübe statt der Nase im Gesicht. So riefen sie und herzten und küßten das Weißnasige. Das Rotnasige aber schoben sie in den Stall zu den Schweinen. Und das blieb so, auch als die Schwestern und ihre beiden Näschen größer wurden. Naseweiß, wie auch die Eltern sie bald riefen, wurde verhätschelt und verwöhnt, während Rotnaas von klein auf alle groben Arbeiten machen musste. Wenn Naseweiß bis über die weiße Nase noch in den weichen Federn steckte, musste Rotnaas in aller Herrgottsfrühe beim schärfsten Winterfrost schon zum Dorfteich hinunter. Dort musste sie das Eis aufhacken und die mitgebrachten Eimer mit Wasser zur Morgensuppe füllen. Und der boshafte Ostwind färbte ihre leuchtende Nase noch röter. Naseweiß bekam Zwieback zur Morgensuppe. Rotnaas musste das hart gewordene Schwarzbrot mit den Schweinenteilern. Wenn Naseweiß aufgestanden war, stellte sie sich vor den Spiegel, putzte sich und freute sich über ihre weiße Nase. Rotnaas aber lief vor jedem Spiegel davon, denn sie fand sich selbst gar zu hässlich. Sie scheuerte Haus und Stall von Morgens bis Abends. Sie kochte und wusch und dachte, wenn ich so fleißig bin, werden mich die Eltern und mein Schwesterchen doch ein bisschen liebgewinnen. Aber die Eltern schallten sie, und Naseweiß gab ihr auf jede Frage eine patzige Antwort. Die Leute im Dorf aber mochten die fleißige, bescheidene Jungfer Rotnaas tausendmal lieber als die faule, vorlaute Jungfer Naseweiß. Ging ein Bauer am Fenster vorbei, wo Naseweiß müßig Maulaffenfeil hielt und bot ihr freundlich die Zeit, so antwortete sie, Was habt ihr denn jetzt auf der Dorfstraße herumzulungern? Schaut lieber, dass euer Weizentrocken hereinkommt. Fuhr eine Frau zum Jahrmarkt in die Stadt, so rief Naseweiß hinter ihr her, Ihr habt wohl auch zu Hause nichts zu schaffen, dass ihr eure paar Groschen in der Stadt vertun müsst. Und wenn sie die grünen Rockschöße des Herrn Lehrers nur von weitem flattern sah, so schrie sie ihm auch schon die ganzen Sünden der Schuljugend entgegen. Dass der Sepp wie der Äpfel gemaust, der Hans mit Steinen nach dem Karo gezielt, dass die Liese hinter die Schule gegangen und der Michel sich die neue Sonntagshose beim Raufen zerfetzt habe. In alles steckte Jungfer Naseweiß ihre weiße Nase. Eines Tages saß Naseweiß im Gärtchen vor dem Haus und blinzelte müde und faul in die Sonne. Da kam es, trapp, trapp, die Dorfstraße entlang. Ein herrenloser Esel war's. Gerade vor Jungfer Naseweiß Gärtchen blieb er stehen und steckte seine langen grauen Ohren durch die Holzlatten des Gitters. Naseweiß wollte sich nach einem Steinbücken und ihn davonjagen, aber sie war zu faul dazu. So sagte sie nur, »Stecke deine garstigen Ohren gefälligst in einen anderen Garten, alter Esel!« Aber der Esel rückte und rührte sich nicht. »Bäh«, machte Naseweiß und bläckte ihm, solange sie nur konnte, ihre Zunge heraus. Da tat der Esel sein Maul auf und sprach, »Ea, ea, fein Jungferlein, wie mag denn wohl dein Name sein?« »Braucht nicht jeder Esel zu wissen, wie ich heiße?« antwortete Naseweiß grob und wandte ihm den Rücken. Da sprach der Esel noch einmal, »Ea, ea, fein Jungferlein, ach lass mich armen Esel ein, ach teil mit mir dein Abendbrot, ea, sterb sonst den Hungertod.« »Hahaha«, lachte Naseweiß, »das sollte mir einfallen, da müsste ich ja gerade solch ein Esel sein wie du.« und schwapp, warf sie die Haustür hinter sich ins Schloss. Das Eselein aber trabte zum Hof, wo Rotnaß gerade Kühen Schweinen und Ziegen frisches Streu hinschüttete. »Ea, ea, fein Jungferlein, wie mag denn wohl dein Name sein?« fragte es deutlich. »Fein Jungferlein, lieber Gott, so hat mich noch keiner genannt,« meinte Rotnaß betrübt. »Ich heiße gerade so garstig, wie ich aussehe.« »Jungfer Rotnaß,« setzte sie nach einem Weilchen seufzend hinzu. Der Esel nickte klug mit dem Kopf. »Ea, ea, fein Jungferlein, ach, lass mich armen Esel ein, ach, teil mit mir dein Abendbrot, ea, sterb sonst den Hungertod,« sprach er von Neuem. »Das sollst du nicht, du armes Grauchen.« Mitleidig klopfte Rotnaß dem Esel das Fell. »Ich hab zwar nur Trockenbrot, aber du bekommst die Hälfte davon, und ein Bündelchen Heu wird wohl auch noch für dich abfallen, grauer Geselle. Da, das schmeckt dir, gell?« Sie sprang zum Heuboden und füllte dem Eselchen eine Futterkrippe im Stall. »Bleib nur heute Nacht hier, es gibt ein böses Wetter,« sprach das gutherzige Mädchen weiter. »Bist wohl gerade so verlassen wie ich, du armes Tier?« Und sie schlang ihre Arme um den Hals des Grauchens und weinte. »Ia!« sagte der Esel, und nichts weiter. Am anderen Morgen, als Rotnaß erwachte, war der Esel verschwunden. In der Krippe aber, vor der er gestanden, blitzte und blinkte es, und als Rotnaß näher hinzusah, da hatte sich jedes Heuhelmchen in flimmerndes Gold verwandelt. Jubelnd lief sie mit ihrem Fund in die Stube zu den Eltern und zur Schwester. »Nun werden sie mich wohl liebhaben,« dachte sie glücklich. Aber man jagte sie mit Schlägen aus dem Zimmer, und das goldene Heu bekam Schwester Naseweiß. Nur ein einziges Helmchen blieb an Rotnaß Haaren hängen, und, soviel sie auch kämmte, es ließ sich nicht entfernen. Jungfer Naseweiß aber ärgerte sich schmählich, dass sie den merkwürdigen Esel nicht eingelassen hatte. Sie hätte ihm noch viel mehr Heu vorgeworfen, und das wäre dann alles zu Gold geworden. Sie saß am Fenster und forderte jeden Esel, der vorüberging, jetzt höflich auf, doch näher zu treten, aber es nützte ihr nichts. Als Jungfer Naseweiß nun so saß, da surrte ihr plötzlich ein Gotteskäferlein um die weiße Nase. Ärgerlich griff Naseweiß zur Fliegenklatsche. Klitsch, klatsch, da hatte sie daneben geschlagen. Das Gotteskäferlein aber surrte lustig in die Sonne hinaus. Draußen im Hof am Brunnen stand Jungfer Rotnaß und wusch emsig die Wäsche, dass der weiße Seifenschaum nur so spritzte. Da flog das Gotteskäferchen hinzu und setzte sich auf den runden Arm des fleißigen Mädchens. »Ei, ein Gotteskäferlein!« rief dieses und hielt in der Arbeit inne, um den kleinen Gast nicht zu verjagen. Horch! Das Gotteskäferlein summte. Ganz deutlich vermochte es, Rotnaß zu verstehen. »Zzzz!« »Du Mägtlein fein!« »Bin ein Gotteskäferlein!« »Jeden Wunsch erfülle ich!« »Zzzz!« »Was wünschst du?« »Ach, ich habe nur einen einzigen Wunsch, solange ich lebe. Aber den wirst du mir wohl nicht erfüllen können, du gutes Käferlein!« meinte Rotnaß traurig. »Ich wünsche mir nichts anderes, als dass der hässliche rote Zinken, den ich statt der Nase im Gesicht habe, klein und weiß wird, so weiß wie der Seifenschaum hier.« Sie hatte noch nicht ausgesprochen, da flog das Gotteskäferchen empor, setzte sich auf Jungfer Rotnaß' rote Nase. Einen Moment, und husch war es davon. Rotnaß aber beugte sich betrübt wieder über ihre Wäsche. »Ich habe es ja gewusst, dass ich Unmögliches wünsche!« sagte sie mit Tränen in den Augen. Als sich Rotnaß des Abends scheu in die Stube schlich, den Tisch für das Nachtmahlherz zu richten, denn wenn sie sich blicken ließ, waren die Eltern bös, da rief die Mutter, »Komm her, mein Tächterlein, hier steht süße Milch mit Erdbeeren für dich zum Abendbrot!« Rotnaß Herz schlug vor Freude. So hatte die Mutter noch nie zu ihr gesprochen. Sie setzte sich an den Tisch und ließ es sich munden. Da trat der Vater in das Zimmer. »Naseweiß«, sprach er, »morgen fahre ich in die Stadt zur Vogelwiese. Du sollst mit, mein Kind, da wirst du mal Augen machen!« Rotnaß blieb vor Schreck der Happen in der Kehle stecken. Die Eltern hielten sie in der Abenddämmerung für Naseweiß. Ja, so war's, darum waren sie so gut zu ihr. »Ich bin ja Rotnaß, liebe Eltern«, sagte sie bescheiden, »denn jetzt würde man sie sicher wieder hinausjagen.« Aber die Eltern lachten. »Hahaha, das Mädel wird immer spaßiger, will uns mit dem zarten, weißen Näßchen einreden, sie wäre die garstige Rotnaß.« Ehe Jungfer Rotnaß noch antworten konnte, ging die Tür auf und Jungfer Naseweiß trat ins Zimmer. Sie war schön geschmückt und wollte zum Tanzboden gehen. Schon in der Tür rief sie, »Wo steckt denn bloß die faule Rotnaß? Meine Schuhe soll sie mir putzen, aber die dumme Trine lässt sich nicht blicken.« »Ich gehe schon, liebe Schwester«, sagte Rotnaß freundlich und stand von ihrer Erdbeermilch auf. Da fiel Naseweiß Blick auf den fast ausgelöffelten Napf. »Meine Erdbeeren, Mutter! Meine Erdbeeren!« rief sie weinend vor Wut. »Mutter, das unverschämte Ding hat mir mein Abendbrot fortgegessen!« Mit geballten Fäusten wollte sie auf Rotnaß los. Der Vater aber, der bisher starr vor Staunen von einer zur anderen geblickt hatte, trat trennend dazwischen. »Eher, wer von euch beiden ist denn nun Naseweiß und wer ist Rotnaß?« fragte er sie musternd. »Einer hat so ein weißes Näschen wie die andere und eine ist so zart und holt wie die andere. Ganz gleich schaut ihr aus. Nein, doch nicht. Diese hier ist noch lieblicher als jene.« Und er wies auf Rotnaß. Der blieb das Herz fast vor Glückseligkeit stehen und sie dankte heimlich dem guten Gotteskäferchen. Naseweiß aber wurde Puterrot vor Wut. »Sie hat sich die Nase mit Mehl bestreut!« schrie sie. »Heute Mittag hatte sie noch eine Nase wie ein Krebs so rot. Das geht nicht mit rechten Dingen zu!« Sie krümmte die Finger und wollte der Arme in Rotnaß wie eine Katze ins Gesicht fahren. Da pochte es dreimal laut an die Tür. Naseweiß ließ von der Schwester ab und lief, neugierig zu schauen, was es gäbe. Ein altes, runzliges Mütterchen Lumpen, das sich mühsam auf den Krückstock stützte, steckte seinen wackeligen Kopf zur Stube hinein. »Guten Abend, beisammen!« sagte sie mit knarrender Stimme, die sich wie ein eingerostetes Türschloss anhörte. »Habt ihr einen Teller warme Suppe für mich armes Weiblein übrig, liebe Leut?« »Hier wird nicht gebettet!« schrie Naseweiß immer noch in ihrem Ärger und schlug die Tür so heftig zu, dass sie der Alten beinahe die Nase einklemmte. Rotnass aber schlich sich hinter dem armen Mütterlein her und schöpfte geschwind in der Küche einen Teller warme Suppe aus dem Topf. Am Hoftor holte sie die humpelnde Alte ein. »Da, liebes Mütterchen?« sagte sie mitleidig. »Ist ein Teller warme Suppe für euch. Der Abend ist kühl. Esst, das wird euch gut tun.« »Gott lohnt's!« sprach die Alte und griff mit zittriger Hand nach dem Löffel. Und rotnass weidete sich daran, wie gut es dem Mütterlein schmeckte. Als sie aber den letzten Happen gelöffelt hatte, warf die Alte plötzlich ihren Stock zu Boden und, oh Wunder, der Krückstock verwandelte sich in ein feuriges Ross. Das Mütterlein aber war verschwunden. Statt ihrer stand ein hochgewachsener schöner Königssohn vor der erschreckten Rotnaas und griff zärtlich nach ihrer Hand. »Fürchte dich nicht, holdes Mägdelein«, sprach er. »Ich bin ein Königssohn und ausgezogen, um mir eine Frau zu suchen, aber nur die, welche das beste Herz hat, sollte es werden. Darum hat mir mein Pater, ein mächtiger Zauberer, seinen Zauberstab für die Reise geliehen, dass ich die Herzen der Mägdelein ergründen könnte. Ich war der Esel, mit dem du dein Brot geteilt. Ich war das Gotteskäferchen, das du nicht verjagt und das Mütterlein, das du soeben gelabt. Jetzt aber setze ich dich So sprach der Prinz. Da fiel ihm Rotnaß glückselig um den Hals und Bart, doch den Eltern und der Schwester noch Lebewohl sagen zu dürfen. Als sie aber Hand in Hand in die Stube traten, wurde Nase weiß grün und gelb vor Neid. Ohne dass der Prinz es merkte, stieß sie Rotnaß in die Ecke und hing sich selbst an seinen Arm, denn sie sahen jetzt beide ganz gleich aus. Rotnaß aber schwieg, denn sie wollte sehen, ob der Königssohn sie wahrhaft liebe, dann würde er sie auch herauskennen, meinte sie. Schon wollte der Prinz Nase weiß auf sein Pferd heben, da fiel es dieser ein, dass es doch schade sei, das goldene Heut zurück zu lassen, und sie lief in die Kammer es zu holen. drinnen hörte man sie schimpfen und toben, das Goldheu war wieder ganz gewöhnliches Heu geworden. Der Königssohn aber sah plötzlich in der Ecke etwas glitzern und gleißen, und als er näher zuschaute, da war es der Goldheim im Haar der anderen Schwester, der hatte sich nicht verwandelt. Nun wusste er, wer die rechte war. Und so viel Jungfer Nase weiß auch beteuerte, dass sie Jungfer Rotnaas sei, der Prinz ließ sich nicht mehr täuschen. Er hob Rotnaas auf sein Ross, küsste sie und sprach, von heut an sollst du nicht mehr Rotnaas heißen, sondern Rosenmund. Und trapp trapp ritt er mit ihr davon. Danke fürs Zuhören. Wenn dir die Märchen gefallen haben und du noch nicht schläfst, würde ich mich über einen Daumen nach oben und einen Kommentar freuen. Und falls du noch nicht schlafen kannst, findest du hier eine weitere Märchensammlung. Bis bald.